Schönheit strahlt, Schönheit erblüht und jetzt noch mehr. Mit Vabo N Blossom, dem innovativen multidimensionalen Beauty-Komplex für deine Schönheit von innen. Versorgst du Haut, Haare, Nägel und Bindegewebe mit den Nährstoffen, die sie brauchen, können sie dich einfach mehr zum Strahlen bringen. Und spätestens ab 25 verlangsamt sich der Stoffwechsel und damit auch die Versorgung unserer Beauty-Zentralen. Auch die körpereigene Kollagen- und Hyaluronsäureproduktion nimmt ab. Die Folge, sichtbare Veränderungen. Die Haut verliert an Prallheit, Festigkeit, Glätte und Strahlen. Das Bindegewebe wird schlaffer, Dellen entstehen, Nägel werden brüchig und rillig, die Haare verlieren an Dichte und Glanz. Umwelteinflüsse wie Sonneneinstrahlung, Luftverschmutzung, Rauchen, Alkoholkonsum, Stress, Hormone, eine ungesunde Ernährung sowie blaues Licht von Computer- und Smartphone-Bildschirmen verstärken diesen negativen Effekt zusätzlich. Wir pflegen von außen und erreichen so nur die Epidermis, die oberste Hautschicht. Das Stützgerüst unserer Haut, bestehend aus Kollagen, Elastin und aufpolsternder Hyaluronsäure sowie Haarfollikel und Nagelbett liegen aber in der Dermis. Genau da setzt Vaboen Blossom an. Die Wirkstoffe gelangen über die Blutbahn direkt dorthin, wo sie ihre maximale Wirkung entfalten können. Dazu nützt Vaboen die Erkenntnisse von Wissenschaft und Pflanzenkunde. Der All-in-One-Beauty-Drink, der die Gesetze der Natur beachtet und so eine potenzierte Wirkung erzielt. Für strahlende Haut, strafferen Körper, glänzende Haare und kräftige Nägel. Der innovative, multidimensionale Wirkstoffkomplex mit bioaktiven Kollagenpeptiden, veganer Hyaluronsäure, SOD, Lutein und vielem mehr aktiviert Deine Schönheit von innen und fungiert als Schutzschild, sodass Du nach außen strahlen kannst. Trink Dich schön! Vaboen Blossom – Dein wirksamer All-in-One-Beauty-Drink für strahlende Schönheit von innen.